Einfach nur hupen. Oh, der blaue Himmel. Geil. Ja, es hat geregnet. Da unten ist voll keine Stau. Ruhe. Die Yacht, nee, das gibt's gar nicht. Miep, miep. Ja, freilich. Was denn? Aber guck mal, das Boot, das sieht schick aus. Das kleine, guck, das kleine Schwarze. Eine kleine schwarze? Ja, guck doch. Das sieht aus wie so ein alter Dampfer. Siehst du das? Mal ranzoomen, warte. Mit einem gelben Schornstein. Ah. Ist vorbei. Hallo. Luft ist alle. Luftdruck weg. Oh, blauer Himmel. Aber könnte doch eigentlich, wenn wir das Rennen ist, können wir das Steuer Ja, hinstellen. den musst du bezahlen. Ja? Ja. Da oben? Ja. Aber wenn du hier Tourist bist. Mhm. Ja? Schön. The Monaco Yacht Show. Da kommt noch so ein offener Bus. Sitzt aber keiner mehr drin.